Das Marienkäfer-Lichtrad mit Licht- und Soundeffekten. Ladybug schlägt Räder mit Licht und Musik. Sie kann sich rollen. Das Rad spielt 3 Sounds ab. Ladybugs Jojo. Sie ist sehr gelenkig. Schauen wir uns mal das Rad an. Das ist die Rückseite. Hier kann man das Rad ein- und ausschalten, also das Licht und die Musik. Wir schalten es wieder ein. Jetzt stellen wir die Ladybug in das Rad rein. Das Marienkäfer-Lichtrad hat uns sehr gefallen. Wir haben alle 3 Melodien gehört. Ladybug rollt sehr schön. Man kann die Figur aus dem Rad rausnehmen und damit spielen. Ihr Kopf dreht sich. Ihre Arme, Beine sind auch sehr beweglich. Das Lichtrad hat mir sehr gefallen. Schade, dass ich nicht hier reinpasse. Oder ich versuche es mal. Stopp, das ist mein Lichtrad. Oh, ich wollte es ja nur ausprobieren. Du passt doch da gar nicht rein. Stimmt. Meine Füße passen hier nicht rein. Welche Schuhgröße trägst du? 36 oder so? Ich trage 39. Deine Füße sind größer als meine. Ja, ein Lichtrad. Das muss Hartmut auch sehen. Du bist sehr schön. Dein Lichtrad ist auch sehr schön. Oh, du haust mich einfach um. Ich habe dich vorhin beobachtet. Du kannst sehr schön rollen. Oh, danke. Lass uns demnächst gemeinsam eine Show machen. Eine tolle Idee, Kid Noah. Ich wünsche dir viel Spaß mit deinem neuen Lichtrad. Ah, ein Lichtrad. Das muss mir gehören. Hartmut, von wo kommst du? Ich komme von rechts. Und du? Finger weg von meinem Lichtrad. Ich würde es gerne austesten.
Ich habe gehört, dass das Rad Licht und Musik abspielen kann. Stimmt, aber du passt doch gar nicht hier rein. Ich möchte es trotzdem. Nein! Doch! Cat Noir, ich brauche deine Hilfe! Ach, Cat Noir ist auch hier. Ja, er ist auch hier. Jedem gefällt mein Marienkäfer-Lichtrad. Gefällt es euch auch? Oh, das freut mich. Hackmund möchte sich mein Lichtrad schnappen. Aber ohne meine Erlaubnis darf er mein Lichtrad nicht nehmen, richtig? Hackmund, kauf dir oder bau dir doch selber ein Lichtrad. Du kannst es dir auch online nach Hause bestellen. Queen Bee ist sehr eifersüchtig auf mich. Du bist so eingebildet. Wer, ich? Danke fürs Zuschauen. Wenn das Video euch gefallen hat, dann hinterlasst uns bitte einen Daumen hoch. Um weitere Videos nicht zu verpassen, könnt ihr unseren Kanal kostenlos abonnieren. Bis dann, ciao!